Vernaccia di San Germigiano ist ein Weißweinklassiker der Toscana und wird, wie der Name schon verrät, aus Vernaccia erzeugt. Bekannt ist der Wein für seine typische feine Mandelnote, die auch dieser hier von Terruzium Putot zeigt. Dabei ist er frisch, feinfruchtig und saftig. Seine milde Säure wirkt unterstützend und gleichzeitig mit der zarten Bitternote sehr animierend. Ein klasse Wein zur Dorade vom Grill.